Also, ciao zusammen bei der Remo, wie heute euer Bar. Ciao zusammen. Was? Ja, jetzt Moment schnell. Bei der Remo, wie heute euer Barkeeper. Ciao zusammen. Ciao zusammen bei der Remo, wie heute euer Barkeeper. Gut, schaffst. So, guten Morgen miteinander. Ciao zusammen bei der Demo, wie heute euer Barkeeper. Ah, verdammt. I would like a large lager. Ja. Ich ist hure dreckig. Gibt's ja nicht. Ja. Super. Wo ist jetzt der Rüdu schon wieder? Rüdu, kommst du eigentlich gar nicht mehr abwaschen, oder Can was ist I los? get a small pilsner? Rüdu! Moment, komm mal grad. Rüdu, bist du wieder besoffen? Rüdu, das Meer wäre dort, gell? Pina Colada. Oh, verreckt. Ja, das habe ich noch nicht so manchmal gemacht. Das ist doch das mit dem Kokoszeug, gell? Du, dem früher Käse ab dem Zeug, ich sag dir's. May I have one Sex on the Beach? Ja, jetzt Gott, verdammt sich! Ja, jetzt habe ich das Lied von Helene Fischer gesucht. Ja, stellen wir halt gleich ab, oder? Wenn ich nicht mal darf auswählen. Ja, jetzt noch Sex on the Beach, das geht ja hure lang. He. Wo ist der Rüdu? Doch abwaschen, sofort. Nein. Ja, lach nicht so blöd. And 20 milliliters of peach schnapps. Super. Bobby. Das ist hure weit geflogen, du. Oh, verdammt, ich fast 5 Sekunden Luft gesehen, hä? Jetzt wär's ja Zeit für ein Trinkgeld, Büsteli, gell? Das ist, hä? Gib dir gleich einen! Peach-Schnaps. Da, aber, könnt ihr mal ein bisschen leisliger rummöcken dort? Ja, könnt ihr nicht den Kindern sagen, sie sollen ein bisschen leisliger? Ja, da, ich kann mich so nicht konzentrieren. Ja, das ist der hure mühsam da. Ja, es hat nicht jeder so schön wie dir. Ich bin hier am Bügeln, ich muss mich konzentrieren. Ja, sehe ich. 60, gell? Ja, jetzt hab ich grad nicht aufgepasst. Ja, das lenkt mich ab, das hure Geschrei. Cranberry, hä, der Grennet. Was will ich jetzt mit dem? Nein, das wollen wir sicher nicht. Rüdo! Mir ist gerade ein Stückchen Ananas ins Auge gefallen. Wo ist der hure Rüdo? Gehen wir baden. So. Was noch mehr von dem? Ja, nimm selber. Das ist ja hure spitz. Ah, Gott verdammt. Hey, da musst du hure aufpassen. Hey, das ist der Spitzig da. The napkin. So, hier, Prost. Super. Ja, 35, 95. Thanks. Salü! I would like one spritz. Thank you. Was für ein Spruch. Copacabana Oh, aber. Also, ich weiss den nicht. Rüdu! Oh. Hä? Rüdu! Ist das super für dich? Kommst du eigentlich gar nicht mehr abwaschen? Aber ich schwöre. Oh, hier, nimm das Schiff. Prosecco and Prosecco. 60 milliliters of aperitivo. Wuhu! Oi. 80, hä? Was ist das da, hä? Nice. 60, hä? With 40 Soda. milliliters of soda. Oh, geil. Oh, Scheiße! Wenn sie gehen, dann gehen sie. Kannst du nichts machen. Hier. Nice. Oh! Verreckt, das hier ist mir jetzt auch davon getöndert. Komm jetzt jedes Mal jedes Super. Umschiessen Trinkgeld von dir. Shit. Eben. Entschuldigung. 40, hä? With one orange zest. Orange Chest. So. Hier. Ui. Nein! Ja, los, musst selber haben. Hier, das ist das. Nein. Das ist aber nicht Helene Fischer. Nicht. Nehmen wir halt. Eben. Wer ist dran eigentlich? Ja, das steht hier alle ein bisschen komisch. Eine Linie hätte ich gerne, eine Linie. Ja, ich muss ja. Hä? Wer hat das Frozen Margarita bestellt? Ja, da Bestellung getroffen. Irgendjemand muss das bestellt haben. Oh! Oh no! You've May ruined I it! have one pina colada? May I have one pina colada? Ja, jetzt bestellen ihr alle da drauf los, oder was ist eigentlich los? Der hat schon zuerst gesehen dort. Ja, aber jetzt, Ladies first, hä, natürlich. Add ice cubes to the blender cup. Oh nein, im Mixer muss das sein. Kann ich das nicht einfach da drin tun? Oh Mann. So, hast du den Köbel. Was willst du alles drin? Einschwürfeli, gut. Da ist dann noch jetzt. Das Raum. Bleh. Malibu. Ja, kennen wir von früher. He? Bleh. 90 und 60. He? Ja, jetzt geht's dir ab. He? Mal schauen, Mädchen, wie das geht. Oh shit. Das war gar nicht so schlecht gewesen, he? Nein. Cream 30. Ja. Oh. Ja, jetzt. Rüdo! Füll das geht! Rüdo, das Meer wäre dort hinten, gell? Ja, bist du eigentlich fertig mit Abwaschen? Das hat da noch. Ah, du Sieche. Hast du gesehen, was ich alles drin habe? Ich weiss es nicht mehr. Jetzt muss man den Scheissdreck noch mixen. Ja, ein bisschen haben. Oh. Nein, das sieht ja aus wie Pisse. Was saufst du das im Ernst? Das ist ja hure grusig. Strain the drink Ja, into lieber the du als Copacabana ich, hä? glass. Ja, den Scheissdreck rein. Geht auch nicht alles rein, oder? Ah, mal. Ha, schau da, geht alles rein. Willst du denn noch den Kübel? Was auch noch ein Nässchen, hä? Hm, nehme ich auch noch. Oh, urgeil. Ah, ich liebe Ananas. Mal abschlecken. Also, Madame, hier, Röstli. Super. Super. Awesome. Thanks. Was sagst du jetzt da super? Das war nicht für dich gewesen. Jetzt gehst du einfach. Oh. Also, die sind ein bisschen verpackt, hä? Die Leute sind ein bisschen verpackt da. Die sind auch alle hure besoffen. Salü! Willst du etwas bestellen? May I have one small pilsner? Selbstverständlich, ein kleines Bier machen wir immer sofort gern. Hä? Pilsen nicht. 250, gell? Schon schauen, wie schnell es geht. Zack, schon fertig. Hier. Ja, Awesome. gegangen. Thanks. Ja, bitte, schon gut. Schön. Salü! One mojito, please. Ja, weisst nicht mehr, wie es heisst. Hä? Bist schon ein bisschen besüffelt, hä? Betüdelt schon ein bisschen. One small pilsner, please. Ja, jetzt halt mal die Fresse! Heiland, Donnerwetter. Ich suche immer noch das Lied von Helene Fischer. Was ist das? Nee, das ist nicht das. Ah, nur ein Scheissdreck. Entschuldigung, kleines Bier, hä? Mhm. Ja, jetzt habe ich extra das Glas umgeschossen. Oh, sicher, jetzt hat er nicht mal mehr Freude, wenn ich das mache. Ja, wenn ich das mache. Das ist doch nicht so cool, hä? Oh, das geht noch rein, Urschwein. Ah, hier. So auf den Scheissdreck auf Reis. Ja. Ich nervst mich, du. Sorry. Ja, Siechen, hure undankbare Siechen. Super. That's awesome. Ja, jetzt Thanks. plötzlich. Ja. Madame, was hättest du gern? May I have a large lager? Grosses Bier? Ja, sicher. Sicher sind heute nett zu mir. Kann man Bier rauslassen? Ha, da könnte ich mich dran gewöhnen. Da. Ein Sönnele Bier rauslassen. Euch sicher zuschauen, wie ihr Spass habt. Super. Thanks. Ja, aber jetzt wird es ja gleich langsam langweilig. One U-boot, please. Was? Jubel? Ah, U-Boot. Ah, das ist das, wo man da so ein Schöttli muss rein tun Take a muss. large. Lagerbier. 500, hä? Du musst ja aufpassen, gell? Nicht zu viel von diesen huren U-Bötli, weil sonst versinkst du grad genau wie ein U-Bötli. Jetzt lachst du. Das ist ja nicht so lustig, hä? Du besoffen dort im Meer draussen bist. Ja, nicht das erste Mal, wir haben da schon viele Unfälle Take a gehabt. shot glass vodka. Du, wie hast du das Put the shot Glas? glass into the Oh, Wodka. Nice. Schon, hä? Ich soll sagen, also wenn du jetzt nicht Freude hast, weiss ich also nicht. So, jetzt kommt das zu drei, ja, langsam. Zack. So, jetzt ist das gerade hier innen. Siehst du es? Mal, ist innen drin. Aber es wird nicht im Meer draussen gesoffen, das, hä? Nein, die will ich wieder zurück, die Gläser, gell, Madame? Super. Awesome. Ja, mach Thanks. 135, 60. Ja, was ist? Can I get a pina colada? Selbstverständlich. Oh, Pina Colada? Nein, das mache ich nicht. Das geht viel zu lang. Nein, sorry. Ja, nein, jetzt muss ich das alles noch mixen. Nein, das scheisst mich an. Hier, macht das Zeug selber. Hm? Oh, shoot. I didn't order That? Was No. ist jetzt passiert? No, I